Moin Leute und ganz herzlich willkommen mal wieder zu einem neuen Video. Wir reacten heute auf Dame. Wir sind Gamer. MW-Song played by AIMBROAD. Auch sehr schöner Name auf jeden Fall. Ich persönlich habe MW jetzt nicht gezockt. Trotzdem denke ich, werde ich den Song auf jeden Fall wieder fühlen, weil die Gaming-Songs von Dame sind immer sehr, sehr nice. Ich stelle mal kurz das Mikro noch kurz. Und so, die Gaming-Songs von ihm sind immer sehr geil. Der W.O.W.-Song, ich habe nie W.O.W. gezockt. Beziehungsweise ich habe es halt mal hier diese 30-Tage-Probe da gezockt und so, war aber nie meins. Trotzdem ist der Song ultra geil, so absoluter Ohrwurm, Payflow und so. Ich denke mal, die kennt fast jeder sogar. Auch jeder, der jetzt vielleicht nicht unbedingt der Über-Gamer ist oder so, selbst der sollte vielleicht die Songs kennen, weil die sind halt wirklich extrem bekannt. Und generell, Dame macht einfach geile Mucke. Deswegen schauen wir uns das auf jeden Fall an. Ich denke mal, das Video ist dann hier wieder typisch, ja, einfach irgendwie Gameplay. Und ja, wir schauen einfach jetzt einfach rein. Ich labere gar nicht mehr so viel Bullshit, Leute. Let's do it. Ja, ich finde seine Stimme ist ultra angenehm. Also er hat so eine schöne, angenehme, musikalische Stimme. Fängt direkt richtig geil an. Falls ich jetzt die ein oder andere Line nicht kapiere, die auf MW bezogen ist, vergebt mir bitte. Da bin ich kein Experte. Ein paar Sachen verstehe ich, weil ein bisschen Call of Duty habe ich auch gezockt. Modern Warfare 2, Modern Warfare 3 und so. Aber nicht so übertrieben viel. Also falls ich ein paar Zeilen irgendwie nicht peile einfach oder so, verzeiht mir. Geil, gefällt mir echt gut. Und Flow sehr geil. Der Typ im Video rasiert auf jeden Fall ziemlich. Geiles Gameplay mal eben zur Anmerkung. Und der Haar-Song klingt einfach schön melodisch, musikalisch. Ich denke mal, die Hook wird auch wieder so ein richtig chilliger Orbe. Bin ich mir ziemlich sicher. Wir hatten bereits in der Lobby. Wir sind Gamer, waren immer Gamer. Nur noch Sekunden, dann marschieren wir ein. Denn wir sind Gamer, bleiben immer Gamer. Im Herzen online und so niemals allein. Ich bin... Geil. Ich sag ja. Genau das, was ich quasi prediktet habe. Richtig schöne, angenehme musikalische Hook hier. Absolute Ohrwurmfaktor wieder. Einfach geil. Ich höre die Musik von Dame einfach super gerne. Gönnt euch zum Beispiel einfach mal... Gönnt euch einfach Low Life, Leute. Nach dem Video hier, falls ihr dran denkt, gönnt euch einfach Low Life. Es ist so ein geiler Song einfach. Also Dame macht einfach geile Mucke, supportet den auf jeden Fall. Gönnt euch. Boah, was ein geiler Flow, Alter. Was ein geiler Flow. Boah. Boah. Boah, komplett rasiert. Also das war jetzt gerade... Einfach mal zeigen, er hat Ultra-Skill. Er kann das sogar noch in einen sinnvollen Text verpacken, der auf Gaming und Shooter bezogen ist. Hier auch zum Beispiel mit so John Wick-Anlehnungen oder sowas. Ähm, ballert da den übelsten Flow aus. Heftig. Ich feiere halt auch, dass er seinen Flow so geil variieren kann einfach, ne? Seine Betonungen und so weiter. Das ist einfach... Man merkt halt, dass er absolut ultra krank routiniert ist in dem, was er tut halt. Und das klingt einfach nur geil. Sie alle, ja dann killt sie alle. Habt die 5,56 dabei. Gleich ist die Feld aus Rüstung bereit. Der mobile Deckenschutz ist echt nice. Heißt meine Trefferquote, sie steigt. Schon fliegt mein Marschflugkörper quer. Durch St. Petrograd. Zu nem Vergeltungsschlag und trifft wie Benzema. Ich weiß, die Sonne erscheint. Der Cheat mit dem Video rasiert aber wirklich auf jeden Fall krass. Weiß jetzt nicht, ob der Konsole zockt oder auf dem PC. Aber auf jeden Fall stabiles Gameplay, Digga. Und ja, zum Song. Einfach wirklich, ich genieße den Song einfach. Das ist richtige Musik, die man einfach genießen kann. Da könnte ich mir auch jetzt vorstellen, abends so nach einem schönen Tag irgendwie im Sommer oder so sitzt abends noch gemütlich bei schönen kurze Hose-T-Shirts, zockst ein bisschen am Sofa oder so gemütlich. Beste Leben. Was für ne geile Hook einfach, nur ohne Scheiß. Ich habe jetzt nach dem zweiten Hören schon einen kompletten Ohrbomb. Was? Eine ultra geile Hook einfach, wirklich. So, das gefällt mir schon wieder so übertrieben gut einfach. Es ist einfach nur geil. Nicht mehr und nicht weniger, Alter. Vor allem das ist halt, ihr müsst euch vorstellen, das ist einfach nur ein Song über Zocken und über Modern Warfare und es ist trotzdem lyrisch und technisch besser als 95% der Rap-Mokie, die wir heutzutage so bekommen. Es ist einfach Fakt so. Also, echt geil. In der Abschlusskamera. Wir spazieren über die Map als wäre Wandertag. Und verwandeln das Spiel für den Massenkrab. Das hier wird ein langer Tag, denn ich weiß, die Sonne scheint. Einfach. Leute, es ist einfach gut. Mehr kann ich dazu gar nicht mehr sagen. Es ist einfach richtig, richtig geil. Also, lasst bitte Supporter, wirklich. Ja. Ich hab einfach ein Ohrwurm, ich genieße das einfach gerade, Alter. Denn ich weiß, die Sonne scheint. Doch ich bleib heut zu Hause und gleich ist es soweit. Nimm den Controller und ich lock mich ein. Bin wieder mal spät dran und die Jungs warten bereits in der Lobby. Wir sind Gamer, waren immer Gamer. Nur noch Sekunden, dann marschieren wir ein. Denn wir sind Gamer, bleiben immer Gamer. Im Herzen, online und so niemals allein. Wunderschön, Mann. Wunderschön. Einfach. Geil. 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 Mann. Jetzt hab ich richtig Bock, mir nochmal den WoW-Song und Payflow anzuhören, Alter. Jetzt hab ich richtig Bock, mir die nochmal anzuhören, Alter. Und ich sitz wieder vom PC, spiele B.O.W. Tschö. Ich hab richtig Nostalgie-Gefühle teilweise, die aufkommen jetzt so an manche Erlebnisse, gerade was Zocken betrifft. Danke, Dave, für deine Musik. Dankeschön. Ihr wisst Bescheid. Beschreibung aus, checken. Original aus, checken. Support da, Lasse. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag, Leute. Genießt die Zeit einfach. Bis dann, macht's gut, haut rein. Ciao, ciao.